Hallo und herzlich willkommen zu dem Intro-Video von unserem neuen Kanal, wo heisst The Legend of Us. Und wir würden uns gleich vorstellen, von links gegen rechts. Hey, ich bin der Flo. Ich wäre der Lersu. Ich bin Jessi. Ich bin die Laura. Und zusammen wären wir eben The Legend of Us. Und was ihr so auf unserem Kanal könnt schauen oder was ihr könnt schauen, wären Yu-Gi-Oh! Openings, Death Pro Duel und ein Projekt, das wir schon mitmachen sind, das Minecraft Leben heisst, das auf Fitzers Kanal Together Studio hochgeladen wird. Und ja, was ihr so könnt erwarten an Content, an Videos, es sind etwa so eins bis maximal zwei Videos im Monat. Ja, mal für das erste einfach mal, oder? Genau, für das erste einfach mal. Und man kann sich dann immer noch steigern, mehr Videos hochladen, wenn wir die Zeit danach haben, aber mal zum Schauen, wie es so geht, würde ich mal bei einem Video belassen pro Monat und nicht da zu hohe Ansprüche oder besser gesagt zu hohe Versprechungen machen, dass es nicht zuletzt nicht möglich ist für uns, das zu machen, was wir gesagt haben. Ja genau, das ist darum wäre auch scheiße. Ja, das ist dann scheisse. Und das wäre es eigentlich schon gewesen von diesem super duper ultra super Projekt. Also von diesem Intro-Projekt. Und ja, in dem Fall würden wir uns schon verabschieden von euch und Bis zum nächsten Video. Bis zum nächsten Voll. Video. Wir freuen uns. Ue.